Sad Song. Zero El Mero, wenn ein Mann weint. Da bin ich gespannt, weil Ein Mann das weint ist. nicht. Da musst du gerade reden, dein Spaß. Spaß. Das könnte. Nicht schon wieder. So. Schon wieder on-stream. Weil das ist ein gutes Thema, wo man viel tiefe Sachen drüber erzählen Ja, kann. safe. Aber es könnte auch wieder richtig cringe werden. Deswegen bin ich gespannt. Zero El Mero an sich finde ich. Boah, wenn ich den Beat schon höre. Das ist geil. Ich finde ihn nicht geil. Doch. Das ist für mich schon wieder richtig so Summer Rap. Dün, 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 Ja. dün. Wenn ich daran denken muss jetzt. Zieh Rucksack aus. Ja, ich schwör wirklich. Ja, ist halt komplett falsches Thema, ne? Ja, Ja, aber. bei Ziehen Rucksack aus ist ja auch ein trauriger Song, weil Leute, die mit Rucksack reden, Ja, eben, ist voll das ist sad, halt Alter. schon, das geht halt unter die Haut. Ja. Das war echt so ein. Ich bin gespannt. Ja. Ich habe nicht hohe Erwartungen, aber es könnte geil werden, ne? Wenig. Wenn ein Mann weint, geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Das finde ich schon direkt gut. Wenn ein Mann weint, geht's um Ja. Familie, seine Kinder und sein Heim. Ja. Das finde ich gut. Das stimmt ja wirklich. Wenn ein Mann weint, weiß keiner was davon. Weil wenn ein Typ weint, der weint nie unter Leuten. Sondern immer für sich im Stillen. Safe. Manchmal denkst, mein Herz wird mit Steinen aufgebaut. Doch du steckst nicht in meine Haut. Wie bringt der Geld seiner Frau? Mach ich sie an der Do auf und fick die Welt, schrei laut. Als Kämpfer geboren, deshalb haben wir Angst, dass wir unsere Männlichkeit verlieren. Weil es heißt, dass Weinen bei Männern auf Schwäche zeigen basieren. Ja, das stimmt halt. Ja, Text Männer ist haben ganz geil. Angst, dass sie ihre Ehre verlieren, weil Weinen bei Männern auf Schwäche basiert, Aber Jungs, gesellschaftlich. ihr dürft alle weinen. Ja. Lasst es raus. Wir sind für euch da im Chat. Wenn ihr gerade hier im Stream seid und weint oder im Video, wir sind da, okay, wir weinen mit euch. Schreibt uns, helft euch. For real. Ja, safe, Ich hab Digga. Bock, Leute, wenn es euch schlecht geht. Ja, wir haben ja auch schon, wir haben jetzt nicht krass viel durch. Ja, doch. Doch, wir haben viel Doch. durchgemacht. Gianni noch mal mehr als ich auf jeden Fall. Schreibt uns, wir haben Lust mit euch zu schreiben, ja. Bisschen mit der Community interacten. Es passt nicht zum Bild, weil wir denken, dass Frauen nicht wollen, dass die Löwen so sind. Mama, dein Sohn ist ein Mann. Mach dir keinen Kopf, ich komm klar. Ich geb dir Sicherheit, ich zeig dir Stärke. Ich halte dich in meinen Namen. Wenn ein Mann war. Digga, ich find's gut. Junge, Also, der Song ist so stabil. ich hab mir gewünscht, dass er das Thema so ausarbeitet, wie ich dachte halt, weißt, man Ja, weint normalerweise nicht, aber in genau. dem Fall und im Stillen und gesellschaftlich nicht so okay. Ja, die Message hinter dem Song finde ich cool. Ich sag's dir, wenn ich so traurig wäre und ein Auto fahren würde, würde ich Könnte ich mir den geben, safe den Song, anmachen. Vor allem gell? so im Dunkeln, in der Nacht. Safe, Digga. For real, ne? Ja. Der kickt schon gut rein. Ich finde den Song echt geil. Auch Mich so, als auch. die Message dahinter ist, finde ich Ja. saugeil. Alles auch real, ist so. Könnte ich mal eine Scheibe von abschneiden? Kann ehrlich überreden, ist geil, finde ich. Mhm. Nein, doch du weißt, was das heißt. Bruder, immer wenn ein Mann weint, wenn ein Mann weint, geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Hook gefällt mir musikalisch auch. Safe. Ist jetzt halt nicht. Also, natürlich benutzt er Autotune, was ja nicht schlecht ist. Ich liebe Autotune. Wenn Aber man er es macht es halt halt nutzen richtig. Er kann, benutzt es halt genau. nicht zu intensiv, sondern halt einfach so, dass es gut Er hat klingt. auch halt nicht so reingeheult und der Katze halt auf den Schwanz tritt, so. Genau. Lässt ein Mann weinen, wenn ein Mann weint. Ja, von der Message her, guter Song. Ja, Mann. For real. Mal wieder. Leute, schaut bei Zero El Mero vorbei, hört euch den Song an. Den fand ich wirklich gut. Freunde, lasst Support da. Natürlich nicht nur bei Zero El Mero, sondern auch bei uns, die euch hier immer die Analysen zu den ganzen Songs liefern. Egal ob Punchline-Gewitter oder Herzschmerz, wir sind für euch da. Darum würden wir uns sehr über ein Follow freuen, ja. Das würde uns unter die Haut gehen wie der Song. In dem Sinne. Sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Haut rein und Ciao.